ja, ich habe letztes Jahr auch 2 gehabt. Das geht sich technisch nicht aus. Und das ist mir ganz wichtig, dass ihr akzeptiert, ihr könnt das vielleicht nicht beurteilen, ob es jetzt ein Burnout ist oder ob das einfach irgendeine andere Erkrankung ist, aber ihr müsst verstehen, dass es sehr wohl sein kann. Auch wenn man nicht versteht, warum. Auch wenn es eine Frau ist, die keine Kinder hat, unter 20 Stunden arbeitet, sagt Burnout, vielleicht wird seit 20 Jahren von ihrem Mann geschlagen. Vielleicht hat es irgendein anderes Problem. Was weiß denn ich, was nicht? Das wissen wir nicht. Sie wird aber nicht sagen, ja, ich bin krank, weil mein Mann schlägt mich seit 20 Jahren. Sie wird eher sagen, ich habe was anderes. Wenn man schon was sagen muss. Und von daher ist es gut, die Sensibilisierung, aber eben mit dem Nachteil, dass es übertrieben wird, wenn nicht überall Burnout drin ist, wo Burnout draufsteht. So, was hat sich jetzt aber in der Arbeitswelt und der Lebenswelt so verändert? So ganz generell. Was hat sich in der Lebenswelt so verändert, die letzten 10, 15, 20 Jahre? Bitte? Ja, das eine sind die Medien. Das zweite ist die Erreichbarkeit. Meinen Sie die berufliche oder die private? Das ist richtig. Heutzutage, Sie kennen das ja eh alle. Ich hab dich schon 3 Mal angerufen. Ja. Warum hast du nicht angekommen? Ja, weil ich mein Telefon irgendwo gehabt habe. Ja, wieso hast du dann ein Telefon, wenn du nicht anhebst? Ja, weil es mich nicht interessiert. Ja, aber ich hätte da was Wichtiges sagen wollen. Was willst du bei denen sagen? Hat sich schon erledigt. Sie kennen ja auch diese Sachen mit dem Stress dazu, dann am Telefon. Servus, wie geht's da? Ich hab einen Stress. Und wie geht's dir? Ich hab einen Stress. Das ist ja lustig, weil das ist ja nicht immer die Antwort auf die Frage. Die Frage war... Bitte? Da komme ich nachher noch dazu, ja. Völlig korrekt. Probiert das einmal aus. Es ruft einer an und sagt, ich habe einen Stress. Und Sie sagen, und wie geht's dir? Ich bin so fad, ich habe keine Ahnung, was ich heute noch tun soll. Dann kommt er sofort, hä? Such da einen Hocken, hast du keinen Hoppen nicht? Ja, dein Leben möchte ich haben, dein Leben möchte ich haben, ich habe einen Stress. Das hast du ja selber ausgehört. Nein, aber. Ja, und so ist es im Telefon natürlich genauso, mit der Erreichbarkeit. Die berufliche und die private. Facebook, WhatsApp, gell? Man schreibt die Nachrichten nicht nur per Mail, sondern schreibt es auch gleichzeitig per WhatsApp und per Facebook, damit er es ja kriegt. Und dann ruft er die 1 Minute später an, hast du mein WhatsApp gekriegt? Na, wieso nicht? Weil ich mit dir jetzt gerade telefoniere. Ja, aber es war ja Zeit dazwischen. Ja, das ist ein ganz wichtiger Punkt. Die Medien. Facebook gibt es heutzutage, WhatsApp gibt es, was gibt es nur? Instagram. Facebook ist ja bei den Jungen schon wieder out. Das haben jetzt eher die Senioren, haben jetzt eher Facebook. Für den Fall, dass jetzt wenn erwischt bist, tut mir recht laut. Das ist nicht mein Zitat. Ich bin auch bei Facebook. Nie. Und ich kriege immer wieder geschimpft, du schaust ja nie auf Facebook ein, weil da habe ich nämlich was gepostet. Ja, ich weiß nicht, dass du einen Fisch gefangen hast. Freund von mir ist Fischer. Super, danke. Heutzutage macht man sogar per Facebook Schluss. Man braucht das nicht einmal per Face-to-Face machen, so per Angesicht zu Angesicht. Status Single. Das reicht völlig aus für den Fall, dass du es probieren willst. Ja. Blöd ist halt, wenn du kein Internet hast. Und wie geht's dir mit deiner neuen Frau so nach der gestrigen Nacht? Ich habe keine Ahnung, ich habe kein Internet, ich weiß nicht, wie der Status ist von Facebook. Die Coolen machen per WhatsApp Schluss. Weil die schreiben einen Satz. Du, ich geh andere Alter. Naja, man braucht ja keine Artikel mehr dazu und sonstiges. Du, ich hab mir eine andere gesucht. Die Jungen sagen, Alter, ich geh andere Alter. Man braucht vorher und nachher Alter. Also. Ja, völlig korrekt. Das macht was mit uns, dass wir permanent 100.000 Möglichkeiten haben, wie wir uns verständigen können. Was nun? Was hat sich nun verändert? In der Lebenswelt. Ganz allgemein. Bitte? Das Klima hat sich geändert. Das hat jetzt auf die Psyche nicht ganz so viel, aber trotzdem ist korrekt, hat auch Auswirkungen. Die Schnelllebigkeit. Ja, früher hat die Post Wochen gebraucht. Entweder wegen einem Postler oder das weiß ich heute nicht mehr. Gell? Aber bei uns ist der Postler mit dem Buch Maxi gefahren oder mit dem Fahrrad. Kennt ihr das noch? Die Schnelllebigkeit. Heutzutage kaum hast du was gekauft oder hast was gelernt, ist schon wieder vorbei. Musst schon wieder das nächste. Ist ja bei Betrieben nicht anders. Es wird immer über Betriebe geschimpft, dass die quasi, ja, das wird immer von uns verlangt. Das hat sie in der Automobilbranche. Das ist eins der, wie sage ich es jetzt diplomatisch, der härtesten Branchen überhaupt, oder?
Automobilbranche, VW und Audi und keine Ahnung, wenn Sie alle als Zulieferer habt oder Kunden habt, die sagen, nächstes Jahr die Stückzahl zu dem Preis und wenn du das nicht schafft, ist nicht mein Problem, bitte. Und wenn nicht, haben wir wen anderen. Oder habt ihr so Verträge wie die eine Firma, die jetzt davor mal dann gesagt hat, wir liefern gar nicht mehr? Wahrscheinlich eher nicht, gell? Ja, die Schnelllebigkeit ist tatsächlich relevant, weil es immer heißt, ja, arbeiten haben wir immer müssen. Aber in welcher Geschwindigkeit, mit welchen Voraussetzungen. Das macht einen Unterschied. Was hat sich nun verändert? Was fällt Ihnen nun ein? Ganz allgemein. Bitte? Die Technisierung. Wer von euch hat kein Internet daheim? Es hat keiner aufgezeigt. WLAN natürlich auch mit der Playstation verbunden, mit 17 Handys, damit man die Fotos überall gleich hochladen kann. Wo man ja eigentlich schon Wissenschaft braucht, damit man überhaupt daheim WLAN einrichten kann. Ja, die Technisierung. Was noch? Die sozialen Strukturen haben sich verändert, wenn man halt Kinder hat. Was man da nicht muss aufpassen, muss er denn mit dem ADHS-Kind? Ah ja, da hinten ist er, genau. Ja. Denken Sie mal drüber nach, warum Ihr Kind ADHS hat. Sie haben sogar 2 ADHS-Kinder. Ja, habe die Ehre, dann haben Sie aber einiges falsch gemacht. Entschuldigung. Das meine ich zynisch, weil wahrscheinlich zu 95% oder 99% haben die Kinder kein ADHS, sondern sind ganz normal. Ja, aber das hat sich auch so verändert, dass wir einen Zugang zu Wissen haben. Und auf einmal sind wir alle total vollgespickt mit Halbwissen und sind halb gescheit. Alle sind wir Absolventen der Google Akademie. Und ich habe tatsächlich einmal den Satz gehört bei einem DM drinnen, da sagt eine, ja, mir tut's den Bauch so weh, ja, und was hast du da? Ja, ich habe mich dann bei Google erkundigt. Was? Hat die angerufen und gesagt, hey, hallo, Google, mir tut's da weh. Komm vielleicht ins 32, wenn das dann eine Stimme sagt, ja, lieber Franz, was tut dir da weh? Zwickt's, beißt, kratzt, sticht's, juckt's, weiß ich nicht was. Aber nur dabei ist es nicht so. Wir haben einfach, das Wissen verdoppelt sich alle 2 Jahre. Viel Spaß beim Aussortieren. Ja, was hat sich nun verändert? Was fällt mir da noch so ein? Wir haben ja einen Freizeitstress, oder? Dass ich das nicht vergiss. Oh, ich habe es anscheinend gar keinen. Darf ich einmal mitnehmen, da irgendwie in andere Städte oder so? Ja, darf ich buchen. Ja, die Leute haben tatsächlich teilweise so einen Freizeitstress. Letztens erzählt man ihnen, ja, da hat es nach Hamburg fahren Wellnessen und keine Ahnung was. Die Leute fahren Hardcore-Wellnessen in Südsteiermark aber übers Wochenende. Die fahren nicht einfach schwimmen. Schwimmen ist was für Loser. Ja, man fährt Hardcore-Wellnessen in Südsteiermark. Am Freitag Vollgas runter, am Donnerstag schon zusammenpacken, am Freitag macht man früher Schluss. Vollgas runter, damit man am Freitag auf die Nacht noch 3, 4, 5 Saunen machen kann, 3, 4, 5 Whirlpools, wie viel haben wir denn jetzt schon gehabt, und dann noch voll fressen. Am Sonntag Vollgas durchgehen, die Leberwerte sind ein Wahnsinn und das nicht vom Saufen, sondern vom Fressen. Am Sonntag auch noch Vollgas, Sauna, Whirlpool, Sauna, schwimmen, ein bisschen relaxen, fressen. Fahren Vollgas heim, damit wir am Abend auch noch was haben. Und was passiert? Am Montag in der Früh kommst du in die Hocken und du wirst gefragt, wie war das Wochenende, wie war es, seid recht entspannt? Boah, ich bin so fertig von meinem Entspannen, ist ein Wahnsinn. Ich bin so müde, hey. Ich bin so fertig. Hey. Nein, es war alles super, aber das ist schon Stress, dieses Entspannen. Hallo? Selber schuld. Ja, sonst noch irgendwas, was euch so einfällt. Soziale Strukturen heutzutage hat man ja Patchwork-Familien. Ich meine, es gibt Vor- und Nachteile. Früher waren wir halt beieinander. Mein ganzes Leben lang. Egal, wie man sich gekostet hat. Aber jetzt ist schon spät. Findest du ja keinen anderen mehr. Ich meine, in eurer Gegend, da gibt es jetzt nicht so viel Auswahl, muss man auch sagen. Naja, ist ja so. Im Vergleich zu Linz, ich meine, ja, da musst du froh sein, dass es da nicht bleibt. Ja. Das hat sich alles verändert. Ja, er muss eine suchen, schnell. Aber ich glaube, er hat gute Chancen. Ja? Weil es uns keine gibt. So, um wieder zur Fachlichkeit zurückzukommen,
Könnt ihr mir helfen, wann ich angefangen habe? Wann habe ich genau angefangen, damit ich nicht zu lang brauche? Nein, 2:30, ja, kurz nachher, gell? Ja, passt. 40. Was hat sich tatsächlich verändert? Und jetzt gehen wir mehr auf den Arbeitsplatz retour. Ja, was glaubt ihr, dass mich herreißt? Ich muss so schnell reden. Normal brauche ich 3 Stunden und ich habe nur 1 Stunde Zeit. Das ist ja lustig, weil kannst du nicht schnell mehr Kabarett holen. Was darf ich, haben keine Zeit, wir müssen wieder in die Schicht. War aber nicht so geplant, das war nicht so ausgemacht. Gut. Das eine ist die Mobilität. Die nächsten 2, 3 Folien sind an sich sehr neutral zu sehen. Die sind, okay, die Kombination ist vielleicht ein Problem. Mobilität, heutzutage dürfen wir Frauen arbeiten gehen. Ich weiß, das hört sich mir sehr komisch an, aber früher hat der Mann das Auto gehabt, hat den Job gehabt, die Frau war bei den Kindern daheim, ob sie jetzt arbeiten gewollt oder nicht. Man hat nur eins gehabt. Heute gibt es 2 Autos, heute gibt es 2 Möglichkeiten, dass Frauen Arbeit finden und so weiter. Das ist gut so. Erfordert natürlich auch was an unsere eigene Mobilität. Man muss vielleicht auch ein wenig weiter fahren. Weil es wird damit nicht mit Arbeitsplätzen gesegnet sein. Ich bin sehr häufig herum als Betriebsberater. Es ist jetzt nicht so die Industriegegend schlechthin im Vergleich zu Linz. Das heißt, man muss in Kauf nehmen, dass man auch weit fährt. Das ist okay. Das ist halt ein Unterschied. Wenn ich eine 20-Stunden-Verkäuferin bin beim Biller, die alleinerziehende Mutter ist, und sie hat auch eine Stunde den Arbeitsplatz, ist das sowas schon was anderes. Was sagt der Biller, wenn sie sagt, ich kann aber nicht so weit fahren? Was sagt der Biller dann? Auf Wiedersehen. Ja, dann halt nicht. Da hat einmal so ein industrieller Mensch gesagt, in so einer politischen Diskussion auf die Frage, was so eine Frau dann macht, dann sagt er drauf, dann soll sich das Kind der Nachbarin geben. Das ist kein Witz, das war wirklich. Ich mag meine Nachbarn, aber ich darf ja nicht ständig weit hingehen. Das nächste ist, wir an mehreren Arbeitsplätzen mit unterschiedlichen Aufgaben tätig sein. Das wird bei euch jetzt vielleicht nicht so der Fall sein, das ist eher so in Bürobetrieben und so weiter, aber vielleicht bei euch genauso in der Produktion. Ihr seid für Qualitätsmanagement zuständig und. Das nächste ist die Handhabung komplexer Betriebsmittel. Funktionieren eure Computersysteme immer so, wie sie sollten? Da sagt immer maximal nur einer ja, der ITler. Und der wird nachher immer geschlagen. Das nächste ist die Übernahme von Abstimmungs- und Vermittlungsprozessen. Da gehört ihr zu den ärmsten Branchen überhaupt, weil ihr seid, gibt es eigentlich irgendwas, wo ihr nicht zertifiziert seid? Wahrscheinlich, ich meine, eure Qualitätshandbücher und sonstiges, ihr werdet eine eigene Halle haben für die Dokumentation. So ungefähr. Ist okay, Qualitätsmanagement ist super, dafür bietet es auch Möglichkeiten. Aber wenn man das dann machen muss, dann muss man es immer so nebenbei dazu machen. Und es macht einen Unterschied, ob ich 5 Seiten schreiben muss oder 500. Erhöhung der technisch-fachlichen Arbeitsanforderungen. Da werden Sie sagen, ja, ist ja noch eine Geschichte. Wir müssen uns immer weiterentwickeln. Manche wollen das mehr, manche wollen es weniger. Manche wollen sich überhaupt nicht verändern. Grundsätzlich ist ja der Mensch veränderungsresistent. Er will zwar, dass sich was ändert, aber nicht bei mir, bei den anderen. Die anderen sollen sie ändern. Das ist bei allen Menschen übrigens so. Manche haben es ein bisschen mehr, manche ein bisschen weniger. Aber dass wir uns da fachlich vielleicht sogar weiterentwickeln müssen, ist heutzutage zumindest eine Nachschicht. Geht aber nicht, wisst ihr, wissen, alle 2 Jahre verdoppelt. Das nächste, was aber schon noch ist, und das betrifft nicht nur die Arbeit, ist die Erhöhung der kommunikativen sozialen Anforderungen. Was meine ich denn da damit? Da meint man solche Sachen wie Medien, die Kommunikation. Heutzutage schreiben die Leute eine Mail, anstatt der Summe gehen ins andere Büro. Schreiben aber eine Stunde lang an den Mail, damit der andere ja nicht falsch versteht. Anstatt dass umgehen und sagt, du Servus. Das betrifft da, gibt es bei euch Einkaufszentren oder so? Gibt es sowas? Oder gibt es nur immer so einen Graumer? Kennt ihr einen Graumer? Ja, da gibt es jetzt nicht so viel. Ich war vor kurzem das erste Mal seit 5 Jahren wieder in der Plus City. Wart ihr schon mal in der Plus City? Habe die Ehre. Da sollst du nicht wahnsinnig werden, wenn du da wieder rauskommst. Nämlich auch, was für Anforderungen an uns gestellt werden. Wir müssen immer heutzutage nicht nur freundlich sein oder alle im Verkauf sind. Wer von euch ist in der Dienstleistung im Betrieb? Oh, nicht so viel. Ja. Die Frau vielleicht irgendwo in der Dienstleistung. Das vielleicht schon, die irgendwo im Verkauf arbeitet. Und dann macht es aber schon einen Unterschied, wie das vor 20 Jahren war. Vor 20 Jahren hast du im Verkauf, weiß ich nicht, 20 Kunden gehabt und da waren vielleicht 2 oder 3 ein bisschen komisch. Heute hast du im Verkauf irgendwo 200 Kunden, davon sind 100 halb wahnsinnig.
Ich war jetzt da. Und du musst genau wissen, was ich jetzt brauche, ohne dass ich das sage. Meine Lebensgefährtin arbeitet beim Fussl am Samstag. Und die müssen alle Kunden ansprechen. Sie arbeitet in einem Einkaufszentrum. Wenn einmal alleine einer kommt, dann ist er meistens ein vierter Pokémon-Go-Jäger. Das ist aber erst seit kurzem der Fall. Und wir nehmen ein anderes Beispiel. Mann, Frau, kommt da herein zum Fussl, Gewandgeschäft. Wir sind jetzt einmal ganz klischeehaft. Die Frau sagt, ich weiß zumindest, wo ich hin muss. Was will ich noch andere Frage? Der Mann sagt, was tue ich da jetzt? Wieso? So, die Frau ist schon erledigt, also beschäftigt. Meine Freundin muss zum Mann gehen, sagt, grüß Gott. Er sagt, er ist auch freundlich, grüß Gott. Ich brauche nichts. Sie denkt sich, ich muss aber hingehen zu dir. Und geht in seine Richtung. Er denkt sich, hey, ich hab dir gesagt, dass ich nichts will. Und geht weg. Was macht Freundin? Sagt sie, renn mir nicht davon, ich muss dich fragen. Und das immer mit dem Grinsen. Und dann zu sagen, wenn Sie was brauchen, melden Sie ihn einmal. Und er, ja hey, mach hey. Lass mich in Ruhe. Das macht einen Unterschied, weil sie weiß ganz genau, wenn ein Kunde reinkommt, wer was braucht und wer nichts braucht. Das weiß man irgendwann aufgrund der Erfahrung. Das macht was mit einem, ob das 200 Mal am Tag so ist. Wenn es beim H&M ist vielleicht da jetzt nicht überall so bekannt, aber sie wissen zumindest ständig. Grüß Gott, Ihre Bestellung bitte, grüß Gott, Ihre Bestellung bitte, grüß Gott, was darf Ihnen passieren? Da sind sie nach 10 Stunden, nach 8 Stunden fertig mit der Welt. Und alle, die da in der Dienstleistung sind, wir müssen immer das Richtige sagen. Nämlich so, auf die Art, immer das Richtige, an der richtigen Stelle, mit den richtigen Worten, mit der richtigen Körperhaltung, zur richtigen Zeit, den richtigen Menschen auch richtig mitteilen. Gell? Probiert es einmal einen ganzen Tag an zu grinsen. Ich werde so aggressiv dabei. Das kann man auf Dauer nicht. Das 5 Tage die Woche, 40 Jahre lang vielleicht. Das geht sich auf Dauer nicht aus. Und wehe, ihr sagt einmal das Falsche. Man darf halt nichts Falsches mehr sagen. Man kann zwar sagen, dass ein Kind ADHS hat, aber man darf nicht sagen, dass das Kind ab und zu blöde Kuh ist. Das darf man nicht sagen, wenn es 3 Wochen lang nicht durchschlaft. Das darf man nicht sagen. Habe ich nicht gesagt. Nur letztes Mal. Und sonst auch. Jeder denkt,